Moin Moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Heute gibt es hier eine Runde Shakes and Fidget. Die Jagd nach dem Avatarbild hat nun auf EU16 gestern offiziell begonnen und ja, was soll ich sagen, der Server ist absolut ausgerastet. So viele Levelrekorde, die aufgestellt, aber allerdings nicht gebrochen worden sind, ist schon heftig. Alle haben dieselbe Stufe erreicht. Ich werde euch das Ganze mal zeigen. Ich selbst habe auch für mich meinen persönlichen Rekord aufgestellt. Ich habe Stufe 36 an Tag 1 erreicht. Wir hatten ja auch direkt die schwarzen Edelsteine am Start. Ne? Das Ganze hatte ich mit einer Ritterhalle von, ich glaube, 20 oder so gemacht. Irgendwie so in dem Dreh. Das heißt, meine Black Gems sind natürlich hier noch nicht so gut geupgradet, sag ich mal. Ne? Ich hatte so ein bisschen verglichen mit den anderen Spielern, die so mein Level waren, aber in einer Top-Gilde gespielt haben. Die haben circa so 50 bis 60er Edelsteine gehabt auf derselben Stufe, so circa zum Zeitpunkt des gestrigen Tages. Und ja, ich denke mal, da wäre auch am ersten Tag noch deutlich mehr drin gewesen aufgrund dessen. Aber ich hatte mich ja dazu entschieden gehabt, in eine Nicht-Tryhard-Gilde hier reinzugehen, um ja, mir das Ganze ein bisschen von der Seitenlinie anzuschauen. Ich hatte keine Lust gehabt auf diese ganzen Verpflichtungen und den ganzen Zeug, das Ganze drumherum. Deswegen ja, ganz easy, ganz lässig und deswegen auch ganz gechillt auf jeden Fall. Ja, ich zeige euch das Ganze mal, wie es aussah. Und zwar habe ich hier einen Screenshot von gestern 21 Uhr. Das war noch nach dem Stream gewesen und ja, da hatte ich nochmal ein Bild gemacht, wie es hier aussah. Ja, hier hat man schon gesehen, die ersten 69er waren hier schon am Start gewesen. Gem Miners, die Gilde, die hier absolut dominiert auf dem Server. Haben sich wohl viele zusammengetan, die ja, dieselben Absichten haben, und zwar eben das Avatarbild zu erlangen. Ja, das war das Ganze hier um 21 Uhr und dann, weil ich ja unterwegs war, habe ich um 0 Uhr dann nochmal die Ehrenhalle abgefilmt, ja, und dann seht ihr hier schon von Platz 1 bis, weiß ich, wohin das ging, 69, 69, 69, 69, ja, mehr 69er Stufen hier, ne, als in den ein oder anderen Schmuddelfilm, würde ich mal sagen, und ja, bis in die 50er geht es hier so ungefähr, 50er Ränge. Ja, noch weiter natürlich, haben natürlich die Leute hier auch gute Level gemacht, aber es sind tatsächlich wirklich viele Leute bis zu dieser Stufe gekommen, bis zur 69. Und ja, danach war dann Schicht im Schacht, da war Ende im Gelände und 69 war auch vorher, also bevor EU16 hier erschienen ist, war tatsächlich auch der aktuelle Levelrekord. Also der Levelrekord war vorher bei 69 und den haben gestern um 0 Uhr alle erreicht, aber keiner hat ihn übertroffen und deswegen gibt es in dem Sinne zwar viele Rekordhalter, aber keiner, der ihn gebrochen hat. Und ja, dann hatte ich nochmal so zwischen, ich glaube so 2 und 3 irgendwann reingeschaut. Also sagen wir mal, um 0 Uhr war der Server ja 8 Stunden alt und um 2 Uhr dann so 10 Stunden. Ich war, glaube ich, so zwischen der 10. und 11. Stunde war ich nochmal drin gewesen und habe mir angeschaut, wo die Leute standen. Ja, und da haben die ersten Leute dann tatsächlich schon auf 200 plus gepusht. Das heißt, die Leute haben direkt nach 0 Uhr auch weitergemacht und das ist jetzt gerade der Stand der Dinge. Wir haben es jetzt hier momentan zum Stand der Aufnahme 14:12 Uhr. Ja, und wir haben die ersten Leute hier mit Stufe 226, 228, 24 haben wir hier. Ja, und genau, der Soul Cutter war auch der gewesen, der, glaube ich, so zwischen 2 und 3 schon auf Stufe 226 war. Das heißt, innerhalb von circa 10 bis 11 Stunden hat er hier von Stufe 1 bis Stufe 226 gepusht. Ja, in den ersten 8 Stunden am ersten Tag von 1 auf 69 und dann in den nächsten 2 Stunden dann von 69 auf 226. Ja, das ist momentan so der Fortschritt hier. Wir haben hier viele Demon Hunter, wir haben aber auch Kundschafter ein paar, ja, vereinzelt mal ein Bersi, aber ansonsten haben wir halt hier viele, die halt eben diese typischen Dungeon-Push-Klassen spielen. Es ist tatsächlich auch so, dass einige auch einen Kundschafter genommen haben, weil er halt einfach auch, ja, grundsolide einfach so ist. Ne? Da kann man halt auch nicht haten und
aufgrund von diesem, ja, sag ich mal, Black Gem Event, ne, war es auch tatsächlich relativ pilzsparend. Man mag sich das gar nicht vorstellen, beziehungsweise werden vielleicht Leute, die nicht so bewandert sind, sage ich mal, beziehungsweise sich nicht vorstellen können, was hier jetzt schon an Geld drin ist. Es geht tatsächlich aufgrund dessen, dass du halt eben diesen guten Stat-Boost hast durch diese schwarzen Edelsteine, ja, haben gestern es Leute auf Stufe 69 geschafft. Natürlich, wenn du die richtige Gilde und sowas alles am Start hast, mit circa 100 Euro. Ne? Also das ist natürlich jetzt trotzdem immer noch viel Geld, das ganz von ab, aber vielleicht ein bisschen fernab der Vorstellung, wie sich das Leute überhaupt so vorgestellt haben, ja. Also es geht tatsächlich so. Und der Push dann wenn du die 70 erreicht hast, dann geht es ja wieder so komplett bergauf und dann kann man ja wirklich relativ easy dann auch durchpushen. Das kostet natürlich dann auch nochmal ein bisschen was, ne? Aber man hat halt eben schon gemerkt, man kommt auf jeden Fall sehr gut, sehr schnell voran und deswegen das auf jeden Fall dazu. Gem Miners ist hier übrigens die Gilde von Zombie hier, ne? Wir haben ja auch viele andere Leute, Masked Man spielt hier zum Beispiel auch mit, der ja auch schon hier einen Avatar gewonnen hat, hier ja auch schon mit seinem Avatar spielt, ne? Und halt eben viele andere Anwärter, die hier sich auf jeden Fall das Profilbild sichern wollen und das werden wir natürlich dann halt eben auch begleiten. Mein Hauptfokus liegt auf jeden Fall dann auf den Gem Miners, das kann man so sagen. Pure Form sind hier auch ein paar Leute auf jeden Fall dabei. Ich würde sagen, das ist dann die nächste Gilde, die dann als nächstes dann in Frage kommt, was so Avatar-Bilder angeht. Vielleicht kommen da auch ein paar. Raiden hier zum Beispiel auch dabei, der ja auch in der Vergangenheit einen Avatar gewonnen hat. Hier Dom auch Creator. Ne? Und so sieht das Ganze aus. Wir haben hier auf dem Server mittlerweile 24.200 Spieler. Gestern, als der Server gelauncht worden ist, das heißt um 16 Uhr, waren vorab registrierte Spieler circa 18.000 gewesen. Also es kamen nochmal so roundabout 6.000 Spieler im Laufe des Tages dazu, was jetzt auch für einen Serverstart nicht ganz schlecht ist, sag ich mal, vor allen Dingen, weil es halt EU16 ist. EU16, denke ich mal, hatten wirklich nicht extrem viele Leute vorgehabt zu spielen. Dieses Avatar-Battle wird das Ganze natürlich noch so mal ein bisschen angefeuert haben, denke ich mal, dass halt eben die Leute hier dann doch sich dazu verleiten lassen haben, auf dem Server zu spielen. Ansonsten denke ich mal, wäre die Registrationszahl, fast ein Wort, wahrscheinlich ein bisschen niedriger ausgefallen. Gehe ich mal ganz stark von aus, weil ja viele Leute eben jetzt auf EU15 gewartet haben und EU16 jetzt erstmal eigentlich so ein Nachzügler-Server ist, wo jetzt eigentlich nicht viele Leute unbedingt drauf spielen wollen würden, so, ne? Aber wie gesagt, der ganze Contest hier wird das Ganze nochmal sehr, sehr befeuert haben. Ja, ansonsten bin ich gespannt. Ich denke mal, ich bleibe so bei meiner Prediction. 5 bis 6 Wochen wird es wahrscheinlich dauern, bis wir hier die ersten Leute auf Stufe 350 sehen. Ich bin gespannt, ob die Leute noch vor dem Legendary Dungeon 350 werden sollten. Oder halt eben nicht danach denn erst, ne? Weil ich bin mir sicher, dass viele Leute das davor schon fertig haben wollen, weil das Ganze dann natürlich auf einmal sehr, sehr schnell gehen kann, wenn Leute durch den LD sich skippen, Mine hochballern und dann die Steine natürlich reincarryen. Ne? Ansonsten, wir selbst hatten gestern auch tatsächlich einen sehr, sehr komischen Kampf gehabt, sag ich mal, oder einen sehr lucky try. Ich habe mich ja hier für einen Bersi entschieden auf dem Server und ich hatte erst gedacht, dass das maximale Limit bei einer Combo vom Bersi bei 10 liegt, aber ich habe mich tatsächlich getäuscht. Denn was ihr hier jetzt gerade im Hintergrund seht, ist tatsächlich die maximale Kombination, die der Berserker noch raushauen kann, und zwar 15 Mal hintereinander. Ja, das wurde ja gekappt. Der wurde ja ein bisschen genervt, der Bersi. Ne? Gegen Mages ist der ein bisschen genervt und auch gegen
Ja, auch mit seiner Combo, ne, mit seinem Rage ist er auch genervt worden. Das ist jetzt halt eben limitiert auf 15. Wer weiß, was das für eine Combo geworden wäre mit dem alten Berserker. Vielleicht ja sogar, keine Ahnung, eine 20er-Combo oder was weiß ich wie viel. Ja, das war auf jeden Fall extrem, extrem lucky hier. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ja, extrem, extrem krass. Kann ich mich nicht dran erinnern, schon mal sowas irgendwie rausgehauen zu haben. Vor allen Dingen, weil wir es in der Vergangenheit auch wirklich mal drauf angelegt haben. Da habe ich auf einem alten Server den Bersi mal genommen und ja, mit meinen Sponsor-Pilzen halt einen Dungeon versucht, der schier unmöglich erschien so. Wirklich 0,001% oder vielleicht sogar noch weniger. Ja, weil ich da die maximale Kombination mit dem Bersi raushauen wollte. Ich weiß nicht, was wir da gemacht hatten. Das war auf jeden Fall ein Videoprojekt gewesen von mir noch damals. Und ich weiß nicht, wie hoch die Combo da war, ob die höher war als 15. Ich würde bald sagen, ja, aber dafür, dass das hier so ein Random Try einfach gewesen ist, ja, das war ja wirklich nicht mal beabsichtigt so, ne? Der sah halt zwischendurch einfach ganz gut aus und da habe ich mir gedacht, okay, komm, dann machst du mal ein paar Tries und dann auf einmal kommt hier dann halt eben so eine kranke Kombination hier raus, ne? Wollte ich euch nur einfach mal zeigen. 15er Combo ist wirklich schon sehr, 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 sehr selten, würde ich sagen. Und ja, das auf jeden Fall so zu meinem Tag 1 bzw. Tag 2 dann hier heute auch auf ja, auf EU16. Ne? Ich werde auf jeden Fall jetzt die Tage wieder ein bisschen einen Gang zurücklehnen, denke ich mal. Ne? Wir haben jetzt zwar hier ein bisschen höhere Ritterhalle, ne? Aber mal gucken, was wir heute noch so machen. Vielleicht machen wir heute Abend noch ein bisschen den Stream angucken, noch den Tag 2 dann hier von EU16 noch dann zu. Ne? Aber auf jeden Fall werden wir das jetzt mehr oder weniger die nächsten Tage auf jeden Fall hier auch noch mit begleiten, weil ich es dann doch recht spannend finde auf jeden Fall. Okay, Freunde, das soll es soweit von mir gewesen sein. Wenn es euch gefallen hat, dann lasst auf jeden Fall sehr gerne eine Bewertung, einen Kommentar dazu da. Würde mich auf jeden Fall sehr freuen. Ansonsten wünsche ich euch noch einen super schönen Tag. Vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Haut rein und bis zum nächsten Mal.